Katalonien wird weiterhin von Separatisten regiert werden. Drei Monate nach der Wahl in der spanischen Region haben sich die linke ERC und die liberal-konservative Juns per Catalunya auf die Fortsetzung ihrer Koalition geeinigt. So könne eine Neuwahl vermieden werden, so der Interim-Chef der katalanischen Regionalregierung Pere Aragones von der ERC. Er soll auch die künftige Koalition anführen. Zuvor hatte Juns per Catalunya den Präsidenten gestellt. Die Parteien verkündeten die Einigung nur neun Tage vor dem Ablauf der Frist für die Einberufung einer weiteren Neuwahl des Parlaments in Barcelona. ERC und Juns per Catalunya sind zwar beide für die Unabhängigkeit, streiten aber über ihre Haltung zur Kooperation mit der Zentralregierung in Madrid. Die ERC ist für Juns per Catalunya gegen den Dialog. Die linke Zentralregierung lehnt eine Abspaltung Kataloniens ab, hatte aber wiederholt die Bereitschaft geäußert, den Konflikt politisch zu lösen. Das war die IT-